Der Wespenbussard ist der Albtraum von Wespen mit seinen gepanzerten Federn. Wie andere Bussarde kann er problemlos Vögel, Mäuse und Frösche jagen, doch sein einziges Ziel sind die proteinreichen Larven in Wespennestern und dafür setzt er sogar Köder ein. Zum Beispiel lässt er eine gefangene Maus in einem Gebiet mit Wespen liegen und wartet darauf, dass eine Wespe ein Stück Fleisch nimmt und es in ihr Nest bringt. Sobald sie losfliegt, nutzt er die Gelegenheit, um ihr unauffällig zum Nest zu folgen. Zunächst greift er das Nest wiederholt an, um die Wespen zu verwirren und zu schwächen. Dann landet er direkt darauf und ignoriert die wütenden Wespen dank seiner gepanzerten Augenlider und dichten Federn. Selbst wenn sie ihn stechen, ist er gegen ihr Gift immun. So kann er das Nest problemlos auseinandernehmen und sich ein Festmahl gönnen.